Killed Kajos Sprachenlernen Bubble Ola, herrlich, Bodenkrebs, Wärme, Hitze, Freizeit, Milchfleisch Es ist so hart Oh ja Hi, guck mal, hast du Omi Omi war auch ein Mann Ist doch egal EGAL Meinen Kanal zu löschen Ich käme nie im Leben auf die Idee jemals meinen Kanal zu löschen Dafür bin ich viel zu narzisstisch Dafür gucke ich mir viel zu gerne immer mal wieder meine eigenen Videos an Und lache mich schlapp Ja, gib mir Propofol Das haut voll rein, das Zeug Ja Oh ja Eieieieieieiei Diese Vollidioten hier, mal so riskant überholen müssen, wenn es schneit, weißt du? Da würde ich am liebsten aussteigen und die aus dem Auto zerren und ihnen in die Nase kacken. Oh mein Gott. Du Wichser, du kannst ja nicht überholen. Ach so, doch. Hätte er doch machen können. Ups. Tja. Oh mein Gott. Ja, weg ist er, der Zahn. Ging voll schnell. Drei Minuten war das Teil raus. Jetzt muss ich erstmal hier auf die Kompresche beißen. Und bin froh, wenn ich zu Hause bin. Macht's gut. Ciao. Das wirkt jetzt bestimmt voll eklig. Ich trau mich nicht. Oh, tut auch ein bisschen weh jetzt. Ich bin ein echter Gangster. Ich bin ein echter Gangster. Ich bin ein echter Gangster. Let it go. Let it go. Can't hold it back anymore. Let it go. Let it go. Fuck me and close the door. Suck my dick. Wenn du das bis zum Ende geguckt hast, dann bist du die coolste Sau von NTV. Ciao. Ciao. Vielen Dank.